Herbst. Die Wälder steht in Flammen. Hastig wie der Feuerwehr treibt der Wind das Laub zusammen, spritzt mit Regen um sich her. Vögelstimmen höre ich raunen, ach wie tut der Abschied weh. Uns es fallen weiße Daunen, Tränen gleich am Feld und See. Warum werden sie mit Ringen in die weite Welt geschickt, auf die Wandermüden schwingen, ohnehin das Heimweh drückt. Weithin ihre Wege führen, Sturm die matten Flügel bricht. Mancher wird den Ring verlieren, aber seinen Rückweg nicht.